Heute nehme ich euch mit auf einen 48-Stunden-Marathon. Genauer gesagt auf einen 3D-Druck-Marathon und das als absoluter Druckanfänger. Wir sehen in der ersten Hälfte des Videos alles rund um Drucker, Software, Datenvorbereitung. In der zweiten Hälfte die Aufbereitung der Wahnsinnsmenge an Ladegut für meine H0-Modellbahn. Genießt die spannende Reise und willkommen bei einem Video der MOBA-Manufaktur. Jeder Anfang ist schwer. Für den Druckmarathon greife ich auf fertige Druckvorlagen zurück. Sowas bekommt man zum Beispiel bei Cults 3D, aber auch Firmen wie BIM Modellbau oder auch Maclean of Sweden bieten sowas an. Hier zahle ich im Schnitt pro Vorlage einen Euro. In Summe investiere ich mal einen Zehner. Auch kann man natürlich Sachen selber konstruieren. Hier würde ich als Anfänger mal mit dem kostenlosen Tinkercad loslegen. Mein 3D-Resindrucker ist von Anycubic, ein günstiges Einstiegsmodell der Photon Mono 2. Zur Vorbereitung gehört am oberen Display eine Schutzfolie anzubringen, die Kalibrierung der Druckplatte laut Anleitung und das Auffüllen mit dem Resin. Soweit wird alles mal mitgeliefert, außer das ABS-like Resin. Dies kostet so circa um die 18 Euro für 1 Kilogramm. Die vorhin erwähnten Druckvorlagen sind eigentlich ein reines 3D-Modell. Um diese dann drucken zu können, wird eine Slicer-Software eingesetzt. Sowas gibt es natürlich auch vom Hersteller Anycubic. Ich verwende nach Recherchen allerdings den sogenannten Lychee Slicer. Kostenloser Download, Installation, meinen 3D-Drucker hinterlegen
und die Sprache auf Deutsch einstellen. Die Wash and Cure Station ist ebenfalls von Anycubic. Wie der Name schon sagt, ist dieses Gerät zum Waschen und Aushärten von gedruckten Teilen. Dies geschieht in 2 extra Schritten. Für den Wash-Vorgang füllt man in den Behälter die nötige Menge Isopropanol. Für das Aushärten wird noch die Spiegelfolie angebracht, damit die Teile auch von unten ein wenig bestrahlt werden. Die Datenvorbereitung im Slicer ist sehr simpel. Man braucht da eigentlich keine CAD-Erfahrung. Vorlagen importieren und wenn nötig passend skalieren. Anschließend sehe ich mir an, wie viele Kopien ich drucken möchte. Ich habe immer versucht, meine Druckplatte sinnvoll auszunützen. Auch sollte man die Bauteile etwas schräg stellen, dazu aber später mehr. Weiters habe ich dann automatisch die Druckstützen einfügen lassen und das Ganze exportiert. Da mein Drucker hinterlegt ist, kommt da das passende Dateiformat von selbst raus. Und dann sind wir auch schon beim ersten Fehler angekommen. Der erste Druck ging ja mal richtig daneben. Die Rohre waren nur halb fertig und sogar teilweise in das Resinbad gefallen. Eine richtige Sauerei, das wieder zu richten, denn auch das Resin im Becken sollte nach sowas gefiltert werden. Noch spannender die Frage, woran es liegt. Und da kam ich, nachdem ich ChatGPT befragt habe, auf die Aushärtezeit.
Also zurück in die Slicer-Software und erstmal das passende Resin einstellen. Irgendwie wurde ich nach der Installation sogar nach dem Resin gefragt, habe es aber aus Unwissenheit nicht sauber eingestellt. Nun gut, Fehler korrigiert und generell die Aushärtezeit der 5 Startschichten und auch der restlichen Layer mal etwas hochgeschraubt. Bei mir in der Werkstatt ist es eher kühl, deshalb auch etwas mehr. Optimale Raumtemperatur wäre zwischen 20 und 25 Grad. Wichtig auch, jedes Harz reagiert ein bisschen anders. Nachdem diese ganzen Starthürden überwunden sind, endlich der 48-Stunden-Marathon. Der Drucker arbeitet fleißig dahin. Parallel werden schon Teile gewaschen und gehärtet. Nebenbei werden die nächsten Druckdateien vorbereitet und irgendwann geht's dann nebenbei auch schon an den Aufbau der Ladegüter und die Gestaltung. Richtig coole Akkordarbeit, sage ich euch. Da kommt richtig Rhythmus rein. Na, da habe ich ja schon wieder gepatzt. Keine Angst, lässt sich einfach wegwischen und mit dem Isopropanol nachreinigen. Aber warum kleckere ich da? Na, weil die Teile nicht schräg gedruckt werden und somit Resin in den Zwischenräumen und so weiter hängen bleibt. Ah! Die Druckluft verhindert übrigens, dass beim Aushärten weiße Flecken vom Isopropanol-Rückständen entstehen. Generell bin ich hier noch etwas botschert oder unbeholfen. Hab mir nebenbei auch noch ein paar Videos angesehen, wie man den Druckprozess für sich optimieren kann. Da verlinke ich euch einen sehr hilfreichen YouTube-Kanal. Hier das Ergebnis dieser erwähnten Optimierungen. Schutzbrille, Handschuhe, Spachtel aus Silikon, Edelstahltrichter und Edelstahlbratpfanne. Alle diese Sachen machen den Umgang mit dem Harz und den Druckteilen einfacher. Auch bin ich irgendwann drauf gekommen, dass man den Korb zum Abtropfen am Behälter um 90 Grad gedreht raufstellen kann. Den Korb habe ich auch leicht aufgebogen, sodass die ganze Druckplatte Platz hat. Somit wird erst gewaschen und danach werden die Teile mit der Spachtel von der Druckplatte gelöst. Das Lösen ist auch nicht schwierig, wenn man bei einer Ecke anfängt und dann vorsichtig weiterarbeitet. Und wenn ihr keine Druckluft habt, da gibt es auch so kleine Handblasebalg. Reicht auch aus.
Nach dem Aushärten habe ich die Stützen entfernt. Da ist alles schön sauber und stabil und hat mir vom Zeitpunkt her am besten gefallen. Manche machen das aber noch vorher. Durch das Härten sind die Stützen spröde, weshalb die Schutzbrille ganz wichtig ist. Die Teile springen manchmal zackig weg. Teppichmesser, Schraubendreher, Spachtel, das alles hilft beim Entfernen. Je nach Bauteil ist mal das oder mal das andere Werkzeug praktischer. Auch hier macht sich die Bratpfanne bezahlt. Und es sei erwähnt, es fällt schon auch eine beachtliche Menge an Abfall an. Kommen wir zum zweiten großen Fehler, der mir während des Marathons passiert ist, nämlich zu wenig Resin im Becken. Kein Weltuntergang, aber man hat dann halt Schrottteile. Schrottteile. Dieser Moment hat mich spontan drauf gebracht, dass ich für die Scraptainer noch Schrottladegut brauche. Somit haben alle Fehldrucke auch eine Verwertung. Ist doch genial, oder? Die gedruckten Teile werden mehr und mehr, also auf zur farblichen Gestaltung. Als Vorbereitung werden die Teile leicht angeschliffen, zumindest da, wo die Supports weggebrochen wurden bzw. wo man optisch eine schön glatte Oberfläche braucht. Per gefaltenem Malertape, damit es doppelseitig klebt, habe ich sie auf Kartonplatten befestigt. Mit der Airbrush geht's auch, aber hätte mir viel zu lange gedauert. Also habe ich meine ganzen halbvollen Spraydosen zusammengesucht und verwende diese. Gut geschüttelt, wie bei James Bond, und mit vielen einzelnen Sprühstoßen wird im Garten lackiert. Das benachbarte Maisfeld stört zum Glück ja nicht. Nach dem ersten Durchgang die Teile drehen und nochmal sprühen. Die Ladegestelle habe ich mir auf die Schnelle gelasert. Hat man so ein Gerät nicht zur Verfügung, nimmt man Zündhölzer oder ähnliches.
Auch kommt wieder das tolle orange-matte Isolierband als Spanngurte zum Einsatz. Für das Schrottladegut habe ich ebenfalls Einsätze gelasert und auch lackiert, damit sie nicht rausstechen. Zum Verkleben des Schrottes nehme ich Leim gemischt mit Pigmentfarbe. Der somit graue Kleber unterstützt später das schmutzige Schrotterscheinungsbild. Teil für Teil wird so in die Scrap-Tainer geklebt. Damit ich die Wagen nicht versaue, benutze ich Frischhaltefolie. Nach dem Trocknen werden vor allem Metallladegüter noch gerostet. Dreckwasser wird mit Haarlack vermischt und die passenden Pigmente untergemischt. Aufgetragen wird das Wash mit dem Pinsel, je nach Lust und Laune und wie es einem gefällt. Ist es mal wo zu dick, einfach mit zusätzlichem Wasser direkt am Ladegut verdünnen. Je nachdem, auf welchen Wagen ich die Teile verlade, sind so circa 20 bis 30 neue Ladegüter in dem Marathon entstanden. Boah, eine ganze Menge. Wenn man da pro Ladegut mit 10 Euro rechnet, wäre das ein Gegenwert von 200 bis 300 Euro. Und man bedenke, für einen Zehner bekommt man schon fast kein fertiges Ladegut mehr. Materialverbrauch fürs Drucken: Druckvorlagen, ein ganzes Kilo ABS-like Resin und ein Teil vom Isopropanol, da kommen wir circa auf 40 Euro ohne die Farben und Lacke. Natürlich steht dem gegenüber die Anschaffung der Druckerhardware und Werkzeuge. Aber als Modellbauer, der gerne selber macht und nicht nur Fertigware kauft, beinahe ein Muss, wie der Lasercutter halt auch. Kurz und knapp, für mich eine geniale Erfahrung und Weiterentwicklung.
Der 48-Stunden-Marathon ist soweit durch. Jetzt lehnen wir uns gemeinsam zurück und genießen die Fahraufnahmen bzw. die Präsentation auf der Anlage. Wie gefällt euch das Ladegut? Habe ich euer Interesse am 3D-Druck geweckt? Schreibt es mir doch bitte in die Kommentare. Hat es euch auch gefallen? Dann bitte liken, teilen und kommentieren. Wer keine spannenden Inhalte mehr von uns verpassen möchte, bitte kostenlos auf Abonnieren drücken. Danke, dass ihr dabei wart und so lange durchgehalten habt. Bis zum nächsten Mal, Hans von der MOBA Manufaktur.